Ja, jetzt geht's gegen den FC Liverpool. Jetzt muss ich mal schauen, wo die sind. Auf Platz 8. Wenn's gewinnen, sind's allerdings an uns vorbei, weil die 23 haben und wir haben 25 Punkte. Also is ratsam, dass mer eher gewinnen. Moment einmal, Stoke City, was machen die am fünften Platz? Sind die so gut? Gut, also wie gesagt, Liverpool muss verlieren. Ach, da schaut alles nicht so gut aus. Dann tun mer mal so ein bissel umbauen. Denn wir sollten schon mal irgendwie jetzt einmal einen Vorsprung irgendwie ausbauen. Es is immer blöd, wenn die alle irgendwie auf einen Haufen sind. Und dann mit die Punkte so knapp beieinander hängen. Deswegen is jetzt ratsam, dass mer gewinnen. Und damit einen Vorsprung ausbauen. Denn das haben mer bisher noch nicht so drauf, dass mer die großen Mannschaften auch besiegen können. Wilson. Nuri Sahin. War Fehlpass. Destro startet. So, Einwurf. Foul. Schon, gell? So, zu Recht die gelbe Karten für Flanagan. Ja, der lässt sich da zu leicht den Ball abnehmen. Das war schon mal nix. Jetzt sollte man vielleicht einmal den Ball abnehmen. Cabaye. Ja, das war der verkehrte. Ich wollt eigentlich Ronaldo spielen. Der war nämlich etwas schöner in Position. So, passt schon. Ja, den erwischt er nicht. Enrique. Oh, Henderson. Das is unser Mann, den mer gekauft haben. Im Moment aber spielt er noch für Liverpool. War Foulspiel. Morgan. Das war ein Foulspiel. Freistoß Gerrard. Und das war die erste Torchance. Zum Glück drüber. Farfán, Coloccini, Neeskens. Ja, da kommt er zum Abschluss, aber wird wieder geblockt, weil so ein roter Verteidiger dazwischen ist. Ronaldo, ja, da legt uns wieder zwei Viere. Guter Einsatz. Wieder geblockt. Gibt's das? Also verteidigen tun sie nicht schlecht. Gut gemacht. Pass auf, vorne is Destro. Der widder net anspielbar is. Widder geblockt, Alter. Gibt's so was? Die brauchen ja noch net mal en Torwart. Suarez. Widder Dodo, gut gemacht. Also wir san schon am Drücker. Jetzt müssen wir grad mal das irgendwie fertig bringen, dass wir das Tor schießen. Da war die erste Chance. Ben Arfa, hätt er schöner machen können. Peter Downing. Da kommt er durch, das is natürlich net so schön. So, Butland ohne Probleme. Destro. Ja, da grätscht er vorbei. Wart schon widder Chance gewesen, wenn er annekommen wart. Okay, und es geht wieder in eine andere Richtung. Suarez. Cabaye hat das gut gemacht. Oh, Chance vielleicht noch. Destro jetzt. Ja, da kommt wieder net durch. Ja, 0:0 zur Halbzeit. Die Abwehr steht auf beiden Seiten. Chancen hat's, ja, die haben null Schüsse aufs Tor gehabt, die Liverpooler. Wir haben dafür vier gehabt. Getroffen haben wir nix. Wobei, ja, Schüsse aufs Tor waren's eigentlich gar net, weil wir schon davor abgeblockt worden sind. Wir machen unverändert weiter. Aber wir wollen endlich mal aufs Tor schießen. Wieder geblockt, das gibt's doch gar net. Ja, ja, das brauchst du net glauben, dass du einfach so en Pass spielst. Da rennt Santon. Ronaldo, ja, darf ruhig mitrennen. Downing. Immer noch Downing. Und es gibt Ecke. Gut gemacht. Und es war Henderson, der macht's unglücklich, wenn er Tor schießt. Schließlich wechselt er zu uns jetzt dann in der Winterpause. Farfan. Also am Verteidigen sind sie nicht schlecht. Einwurf für uns. So, genau in die Hände von Reina. Der damit keine Probleme hat. Das war wieder nix. Ach, das war Foulspiel. Okay. Freistoß, Flanagan. So, Konter. Ja, der is im Abseits, ich kann ihn net anspielen. Ja, sehr schön gemacht. Super. Jetzt der Konter für Liverpool. Und Butland hat den erwischt. Ja, unrealistisch. Jetzt prügeln mer grad auf unsern Spieler ei. War vielleicht net so gut, wenn mer den jetzt kaputt hauen. Net, dass mer den dann, weiß net, verletzt kriegen. Jetzt hat Farfan, Freibahn. Wieder net. Dafür war jetzt der Torwart dazwischen. Ja, Kopfballspezialist Ronaldo. Ich glaub, der trifft net mehr aus 1 Meter Entfernung das Tor mit dem Kopf. Wenn's lar is. Jetzt is wieder keiner da zum Anspielen, Alter. Wir möchten ein Tor schießen. Jetzt kommt er net durch. Oa Chance. Oa Chance bräucht mer. Oa richtige. Oder sie oane. Torwart. Mach ja keine Fehler. Sonst san mer mal im Arsch. So, Farfan, jetzt ein Konter. Jetzt wollt ich eigentlich, ja, waren wieder die zwei. Sie gingen seinen Weg. Farfan. Destro. Also bei den Kopfbälle fehlt uns auf jeden Fall Demba Ba vorne. Jetzt rennt der Ben Arfa wieder net. Mein Gott. Ja, die hätt sitzen sollen. Die hätt sitzen sollen, die Chance. Dann hätt mer das entschieden gehabt, aber ja, ich glaub, es geht 0:0 aus. Wir sind da uns uneinig. Auf beiden Seiten. Oa Chance noch. Oane. Ja, aber so net. Gut, also das Spiel endet 0:0. Jetzt werd er gleich abpfeifen. Ja. Es gibt nochmal Einwurf. Ja, spielen wir weiter, oder wie? Ach so, er pfeift ab. Ja, 0:0, unentschieden. Chancen haben wir genug gehabt, aber nix draus gemacht und ja, somit gibt's Punkt für jeden. Ja, damit können wir natürlich nicht vorwärts und auch nicht rückwärts. Wir bleiben auf Platz 4 erst einmal. Gut, wir haben 13 Punkte Rückstand auf den Ersten. Und Arsenal zieht auch davor, also das wird auch schon kompliziert, eventuell noch irgendwie auf den zweiten Platz zu kommen. Was, wir haben ein Angebot für Cissé.